Du lebst in der Welt Roms. Unter Roms Gesetzen und Herrschaft. Wir haben nichts Falsches getan. Rom verlangt nach Blut, also muss Blut fließen. Nein! Nein! Meine Familie, sie haben verdient, dass ihnen Gerechtigkeit widerfährt. Die Menschen würden dir folgen. Ich würde dir folgen. Gott hat einen Plan für dich. Gewinn das, gewinn unsere Freiheit. Wie gefällt dir das, Bruder? Ben Hur. Ben Hur.